Mal das Morgenlied von Josef Freier von Eichendorff. Aus Wolken, eh im nichtigen Land, erwacht die Kreaturin, langt Gottes Hand, zieht durch die stillen Fluren gewaltig die Konturen, Strom, Wald und Felsenwand. Wach auf, wach auf, die Leere ruft, Aurora taucht die strahlen verträumten Duft, beginnt auf Berg und Talen ringsher ein himmlisch Malen in Meer und Land und Luft. Und durch die stille Lichtgeschmückt aus wunderbaren Locken ein Engel blickt. Da rauscht, da war der Schrocken, da gehen die Morgenglochen, die Gipfel stehen verzückt. Oh, lichte Augen, ernst und mild, ich kann nicht von Euch lassen. Bald wieder wild stürmt's her von Sorg und Hassen. Durch die verworrenen Gassen führ' mich mein göttliches Bild. Sollte. sich die Hände durch die Kreaturen auf.